Das heißt, man kann sehr schön sagen, wir sind nicht einsam, wenn wir alleine sind, sondern wenn wir im Alleinsein scheitern. oBARMErcare, der etwas andere Gesundheitstalk der Barmer. Mit Liberta. oBARMErcare. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge oBARMErcare, dem Podcast, bei dem sich Gesundheit im wahrsten Sinne des Wortes hören lässt. Ich bin Liberta und mir gegenüber sitzt Psychologe und Gewinner von Wer-wird-Millionär und Autor Dr. Windscheid. Hallo. Hi. Geht's dir gut? Mir geht's sehr gut sogar. Schön, dass du heute hier bist. Ja, ich freue mich auch. Bei unserem Podcast. Die ganze Folge wird heute unter der These, wir haben ein steinaltes Hirn und das passt nicht mehr in unsere neue Welt. Laufen, genau. Und dafür bist du heute eingeladen worden, mein Lieber. Und ich freue mich sehr. Was hast du uns für ein Thema mitgebracht? Na, also für mich begann das alles mit der Idee, dass dieses steinalte Organ in unserem Kopf, das tatsächlich seit 300.000 Jahren nicht mehr verändert wurde, nicht mehr zu dieser Welt da draußen passt, die ja immer wahnsinniger wird und immer weiter durchdreht, mit einem Gefühl, das ich selber verloren habe. Und das war? Das war so Mitte 20 und ich war gerade in den letzten Zügen meiner Doktorarbeit und hatte ein Unternehmen gegründet, was gerade anfing Fahrt aufzunehmen und schrieb also ein Buch über Psychologie. Ja. Und da ist mir irgendwann aufgefallen, dass ich die Langeweile verlernt habe. Also es gab keine Momente mehr in meinem Leben, wo ich so wirklich da saß und dachte, jetzt machst du einfach mal nichts. Es gab keine Tage, wo ich aufgewacht bin und gar nicht wusste, womit soll ich mir die Zeit heute totschlagen. Ja. Ne? Und Langeweile war eigentlich etwas, was ich doch sehr genau kannte. Ich bin Kind in den 90er Jahren gewesen und ich weiß nicht, wie alt du jetzt bist. Du auch? Ich genau. auch. Ja, dann kennst du das bestimmt. Damals, da war ja so die Zeit, du wartest auf den Bus, ja, Langeweile. Du hockst beim Zahnarzt im Wartezimmer, Langeweile. Du hast eine Doppelstunde Physik, Langeweile. Ein verregneter Sonntag ohne Kumpels zum draußen spielen, Langeweile. Und das war ja kein schönes Gefühl. Ich mochte das als Kind gar nicht. Ne? Aber es gehörte so zum Leben dazu. Und eben saß ich dann da irgendwann Mitte 20 und da fiel mir auf, du hast Ewigkeiten keine Langeweile mehr gehabt. Ja. Und erstmal war ich gar nicht so ganz sicher, was das bedeuten könnte. Aber dann habe ich angefangen, mich eben für dieses erste Buch, was ich geschrieben habe, mit der Wissenschaft dazu auseinanderzusetzen. Ja. Und festgestellt, dass das Langeweileverlernen erstens etwas ist, was nicht mir nur so geht, sondern ganz vielen. Und zweitens, was eine wirkliche Katastrophe ist. Also es gab da ein Experiment, das liebe ich. Als Wissenschaftler bin ich immer auf der Suche nach Studien, die das, was man so selber erlebt, vielleicht auf den Kopf stellen oder eben beweisen. Ja. Und bei diesem Experiment ging es so, ein Professor im weißen Kittel, der bestellt sich so eine ganze Gruppe von Studierenden als Versuchspersonen in seinen Raum. So einen Raum, wie wir jetzt hier sitzen, die kommen dann einzeln da rein, müssen einen dicken Packen Papier unterschreiben und als sie damit fertig sind, bekommen die einen relativ unangenehmen Stromschock. Oh Gott, also so unangenehm, dass diese gesamten Studierenden nach kürzester Zeit bereit sind, lieber Geld zu bezahlen, statt weitere Schocks zu bekommen. Und das trotz Klammer BAföG-Kasse. So, und das war der erste Teil. Und nachdem die Leute also gelernt hatten, dass dieser Stromschock sehr schmerzhaft ist, bekamen die so eine Pause oder durften mal eben um den Block gehen, mussten aber versprechen, wiederzukommen. Okay. Die kommen wieder für den zweiten Teil vom Experiment. Da steht wieder der Professor im weißen Kittel, guckt sich die Leute an und sagt, so Leute, diesmal keine Folter. Alles, was ihr machen müsst, ist gleich alleine für 15 Minuten in diesen komplett leeren Raum da drüben gehen und euch an den Tisch setzen und einfach nur langweilen. Okay, so, hört sich im Prinzip jetzt nicht so schlimm an. Hört sich erstmal soweit entspannt an, ne? Aber jetzt gleich kommt halt eben das, wo man dran merkt, dass die Leute eben mit Langeweile scheinbar ein Problem haben. Student Nummer 1 geht in den Raum, setzt sich hin, kommt an den leeren Tisch und merkt schnell, der Professor hat gelogen. Der Raum ist nicht komplett leer. Was liegt da funkelnd auf dem Tisch? Kein Handy, keine Ablenkung, keine Zeitschrift, keine Musik, was auch immer, sondern der Knopf für den Stromschocker. Und jetzt, nein! Ja, pass auf, und jetzt passiert was Krasses, womit die Wissenschaftler auch nicht selbst gerechnet haben. Okay. Weit über 60% der Männer und immerhin 25% der Frauen nutzen die 15 Minuten, um sich selber Stromschocks zu geben. Ah ja, warte, ein Typ schockt sich 195 Mal, noch mal kurz, in 15 Minuten. Weil die Langeweile hatten. Weil die es so unerträglich finden, einfach mal nichts zu machen, dass wir mittlerweile alles lieber machen, als Langeweile zu ertragen, als mit unseren Gedanken einfach mal alleine zu sein. Und das war etwas, wo ich mich sehr drin wiedergefunden habe, ne? Weil ich weiß nicht, wie es dir geht, wenn heute so als Erwachsener eben am Horizont meiner Gedanken das kleinste Wölkchen Langeweile aufzieht. Absolut. Handy raus. Ne? Ich kann Handy nicht raus, mehr anders. genau. Oder auch im Urlaub direkt irgendwie ein Buch lesen oder so. Man hat halt nie irgendwie diesen Moment nur für sich und dass man sagt, okay, ich mache jetzt halt auch wirklich bewusst gar nichts. Genau, also das halte ich persönlich kaum noch aus. Und das ist eben deswegen so gefährlich. Und da kommen wir zu der These zurück, die wir gerade eben hatten. Altes Hirn in
neuer Welt. Ja. Weil nichts in unserem Hirn ohne Grund passiert. Also die Natur hatte ja eine Idee, als sie uns Homo sapiens diesen Kopf mit diesem wahnsinnigen Organ geschenkt hat. Ja. Und deswegen muss man sich immer vor Augen führen, alles, was in diesem Kopf passiert, hat eine Funktion. Und das gilt auch zum Beispiel für Langeweile. Okay. Also Langeweile hat direkt sogar zwei Funktionen. Ja. Einmal, ich glaube, das kennen wir alle so ein bisschen, wenn man sich langweilt, kommt zu einem Phänomen, das man Gedankenwandern nennt. Okay. Also die Ideen in deinem Kopf, die stoßen in Winkel und Ecken vor, in die man sonst gar nicht mehr käme. Weil man eben plötzlich gezwungen wird, in diesem in dieser wahnsinnigen Welt, in der man im Kopf ja eigentlich ist, mit all den Geschichten, mit all der Fantasie, die da zur Verfügung steht, mal richtig wieder abzutauchen. Ja. Und tatsächlich gibt es also Untersuchungen, die zeigen, Leute, die sich langweilen mussten, schneiden im Anschluss in Kreativitätstests deutlich besser ab als Leute, die sich ablenken durften oder sogar angestrengt wurden. Ne? So, und das ist also das Erste, ein Schub, ein Booster für unsere Kreativität, für unseren Erfindergeist. Die zweite und finde ich noch wichtigere Funktion, das ist so eine Art Kompass. Wenn du etwas machst, was dich langweilt, was dich nicht vorwärts bringt, was dich nicht erfüllt im Leben, dann signalisiert dein Kopf dir das über Langeweile. Denk mal an Schmerzen. Schmerzen sind ja nichts Schönes, haben wir nicht gerne. So wie Auf wir keinen Fall, Langeweile genau. eigentlich auch nicht gerne haben. Ne? Und das heißt, wenn ich jetzt meine Hand auf die heiße Herdplatte lege, dann möchte mein Körper mir sagen, da stimmt was nicht. Schmerz, Also tu weg. die Hand weg. Genau, wegziehen. Wenn ich Langeweile empfinde, möchte mein Kopf mir sagen, ey, da stimmt was nicht. Du machst etwas, das dich nicht vorwärts bringt, das nicht wirklich sinnstiftend für dich ist. Ja. Und deswegen weg. Such dir was Neues, fang an, dich zu hinterfragen. Und deswegen ist es so wichtig, wäre es so wichtig, dass wir dieses Gefühl wieder zulassen. Denn wenn wir das, wie du und ich ja gerade scheinbar selber gut kennen, mit Büchern, mit Handy, immer unterdrücken, ne? Immer wegwischen mit dem Finger übers Display, dann fehlt unserem Kopf nicht nur dieser Kreativitätsbooster, sondern eben auch das Korrektiv, diese Kompassnadel, die mir sagt, hey, du brauchst eine andere Richtung. Okay. Ja, und ich habe das dann irgendwann gemerkt, also dass dieses Langeweilegefühl mir eben abhanden kommt und durch meine Recherche und als Wissenschaftler bin ich da eben immer sehr umtriebig. Ich möchte begreifen, warum wir ticken, wie wir ticken. Fiel mir auf, dass mir da etwas Wertvolles verloren geht, auch wenn es nicht schön ist. Ne? Und das erleben wir gerade mit vielen Gefühlen, mit vielen Wirkweisen in unserem Kopf. Nochmal vielleicht das Beispiel Schmerz. Der Konsum von Schmerzmitteln hat sich in den Industrienationen vom Jahr 2000 bis zum Jahr 2015 in sogenannten Morphineinheiten, Morphium kennst du, das ist quasi der Begriff für Schmerzmittel, verdreifacht. Ui. Also Schmerzen, nochmal ganz klar, sind ein Signal, sind ein wichtiges Hinweissignal für mich als Organismus. Und wenn ich die im Keim ersticke, weil ich mich mit Schmerzmitteln, mit Opioiden in den USA, ist es eine regelrechte Epidemie gerade, zubombe, dann nehme ich mir etwas. Und so ist das im Prinzip mit ganz vielen Gefühlen. Und ich habe dann dieses Langeweile-Thema aufgeschrieben in einem Buch. Da war es nur ein Kapitel von, ich glaube, 50 Stück. Und dann wurde ich eingeladen zu Markus Lanz. Und das ist deswegen so eine nette Anekdote dazu, weil mir das so im Kopf hängen blieb, wie dieser Mann, der ja, da weiß ich nicht, pro Tag 2 so Sendungen dreht, ne? Und pro Woche zig Gäste hat und natürlich auch nicht die Zeit hat, jedes Buch zu lesen. Bevor es losging, nochmal zu mir gelaufen kam und eigentlich ist alles vorbereitet. Du hast die Fragen mit der Redakteurin komplett durchgesprochen. Ja. Alles steht, die wird auch gesagt, hör mal, der Lanz hat natürlich keine Zeit, dein Buch jetzt durchzuackern. Deswegen lass uns das so machen, wie besprochen. Er kommt vor dieser Sendung zu mir gelaufen und sagt, Leon, eine Sache ist mir in dem Buch aufgefallen, wo ich schon dachte, hoppla, er hat es doch gelesen, das mit der Langeweile. Können wir das noch hinten dranhängen? Und da habe ich so gedacht, ja, das habe ich jetzt gar nicht vorbereitet, aber natürlich gerne, weil ich auch wusste, das hängt mir so am Herzen. Dann habe ich das in diesem Rahmen mit plötzlichem Millionenpublikum erzählt. Also hat er sich wirklich trotzdem nochmal das Buch durchgelesen oder hat er nur so stichprobenartig sich das Buch durchgelesen? Kann ich gar nicht sagen. Ich hatte das Gefühl, weil er nachher auch gesagt hat, mir hat das Buch echt gut gefallen. Ja, dieses Langeweile-Ding wäre so hängen geblieben. Dann pickte er sich das quasi raus. Ich erzähle das dann und ich weiß nicht, wie viele Leute Lanz gucken, aber scheinbar eben viele. Schon sehr viele, ja. Ja, und dann wurde das Buch sofort ein Bestseller. Ich bekam Einladungen für Vorträge in Universitäten, in ganz viele Unternehmen, in Schulen. Ich habe bei Spiegel Online eine Videokolumne bekommen und das eigentlich alles aufgehangen an diesem einen verlorenen Gefühl, wo ich so merkte, hey, dieser Nerv, der da bei mir blank liegt, der liegt auch bei vielen anderen blank. Definitiv. Und das war mit Mitte 20, also so 4 Jahre ungefähr her und das war so der Startschuss dann für mich für eine eigene Reise, loszugehen und mich zu fragen, wenn das mit Langeweile so ist, wenn ich Langeweile als Gefühl verloren habe und mir das irgendwann eher so durch einen Zufall auffällt, ne, weil ich merke, hör mal, ich bin gerade komplett gestresst, ich wisch schon wieder über mein Handy, wo ich da früher als Kind saß und nichts gemacht hätte in dem Moment. Gibt es vielleicht noch mehr solcher Themen? Gibt es vielleicht noch mehr Gefühle, mit denen wir in dieser Welt falsch umgehen? Okay, und?
Was haben wir da noch so für Gefühle, das war das die wir Interessante. unterdrücken? Als ich dann anfing, genauer hinzugucken, fiel mir eben auf, Moment mal, wir haben hier mit unseren Hirnen eine Welt geschaffen, in der für ganz viele Gefühle kein Platz mehr ist, in der wir ganz viele von unseren emotionalen Empfindungen, von dem, wie wir spüren, wo wir ganz viel von unterdrücken. Wir hören nicht mehr auf unseren Körper. Wir haben unser Zeitgefühl kaputt gemacht, weil wir keine Geduld mehr ertragen. Wir stellen Anforderungen an manche Gefühle und wollen andere wieder loswerden. Nehmen wir mal das Beispiel Liebe. Aber meinst du, das kommt alles daher, weil wir jetzt in dieser schnelllebigen Welt sind, wo alles irgendwie auf Leistungsdruck aus ist und wo wir halt irgendwie, ich weiß nicht, ich meine, vor 13 Jahren wurde erst das Smartphone erfunden, jetzt sind wir schon irgendwie, weiß ich nicht, haben Social Media und profilieren uns und zeigen uns und haben eine Plattform, wo wir irgendwie alle unsere Bühnen bekommen und dann haben wir halt natürlich auch Leistungsdruck auf der Arbeit und so weiter. Meinst du, das liegt auch so ein bisschen daran, dass man dann so ein bisschen seine Gefühle auch wegschiebt? Man muss sie wegschieben, weil wir eine Welt geschaffen haben, in der Gefühle eigentlich störend wahrgenommen werden. Nehmen wir Schule, das ist so mein Lieblingsthema, weil ich da merke, hey, da sitzen die Köpfe unserer Zukunft. Ja, absolut. Die Kinder, die auffallen, weil sie hibbelig sind, weil sie vermeintlich nicht sich konzentrieren können, weil sie vielleicht zu viele rausgeschmissen werden. Gefühle im Kopf haben, zu viel Emotion zu lassen, die stellen wir ruhig mit Ritalin. Die vielleicht so ein bisschen gefühlsärmer sind, die so mega straight nach vorne gehen wollen, da wird dann mit diesem Label hochbegabt um sich geworfen. Beides, ne? Sowohl ADHS als auch Hochbegabung möchte ich hier gar nicht stigmatisieren, aber es sind einfach für mich Ausdrücke davon, dass da gerade was bei uns als abnormal erklärt wird, was vielleicht früher mal viel normaler war. Der Druck, den Kinder heute empfinden, diese Angst zu scheitern, das kannte ich als Kind nicht. Auf gar keinen Fall. Meine größte Angst als Kind war, wenn meine Mutter im Supermarkt gesagt hat, hör mal, ich hole noch kurz was. Und ich stand alleine an der Kasse und wusste, gleich komme ich dran und ich habe null Ahnung, was zu tun ist. Ja, das war meine Angst. Ja, absolut, bin ich ganz bei dir. Wahnsinn. Okay, und was glaubst du jetzt so, also jetzt mal zur Gefühlslage Liebe, das finde ich irgendwie ganz interessant. Das interessiert wahrscheinlich auch die Hörer da draußen, das ist ja auch so, ich meine... Genau, ich wollte ja gerade sagen, also dass es bestimmte Gefühle gibt, denen wir einen sehr hohen Anspruch entgegenbringen, zum Beispiel Liebe. Ja. Ich mag das, wenn ich mich mit Freunden unterhalte. Ja, wie soll denn der perfekte Partner sein? Ja, also pass mal auf. Das muss das perfekte Elterngegenstück zu meinen Kindern werden. Der muss sportlich sein, der muss Zeit haben, der muss aber auch einen sehr anspruchsvollen, erfüllenden Beruf haben. Ja. Der muss natürlich Hobbys haben. Ich sage jetzt immer, der könnte auch die sein. Ne? Und lustig sein und all das. Aber gleichzeitig, obwohl ich all das erwarte, habe ich keine Lust, mich so 100%ig zu binden. Ich möchte schon eine gewisse Autonomie und Freiheit haben. Ich kenne immer mehr Leute, die in solchen polyamoren Liebeskonstrukten versuchen, durchs Leben zu kommen. Ich bin auch noch gar nicht sicher, ob ich überhaupt Kinder haben möchte und so wirklich suchen will ich auch nicht. Deswegen vertraue ich auf Algorithmen, die mich angeblich in 11 Minuten zusammenbringen mit der Traumliebe, die nach irgendwelchen Fragebögen ausgewählt wird. Ja. Und das ist zum Beispiel etwas, wo ich merke, ey Leute, das können wir von dem Gefühl Liebe nicht erwarten. Absolut. Wenn du mit dem Anspruch da reingehst und dann noch dieses Bollywood-Hollywood-Ding dazu nimmst, wie die romantische Liebe auszusehen hat, machst du dich kaputt. Absolut. Und du machst auch eine eigentlich schöne Beziehung kaputt. Ich habe viel zurzeit mit Psychiatern, mit Psychologinnen, mit Therapeutinnen, mit Therapeuten zu tun. Und die sagen mir ganz klar, mit diesem Anspruch, mit dem wir Liebe begegnen, also dass man nicht sagt, hör mal, mit der Person, mit der ich da zusammen bin, das ist einfach eine schöne Zeit, die genieße ich, das ist gut, ich denke vielleicht gar nicht so sehr an morgen, sondern nehme das mal einfach bedingungslos hin, das ist eine Seltenheit geworden. Also sich einfach sozusagen fallen zu lassen und gar nicht so sozusagen hartnäckig darauf aus sein, dass man jetzt so den Partner findet, sondern wirklich einfach sagt so, hey, da ist jemand, den habe ich kennengelernt und jetzt schaue ich einfach mal, wohin das führt, aber ich genieße jetzt erstmal die Zeit mit ihm, ohne jetzt halt irgendwie 1000 Anforderungen zu stellen oder zu sagen, so das ist jetzt meine Checkliste, erfüllt er jetzt alle weiß ich nicht, ist der jetzt so hübsch, wie ich das möchte? Ist der jetzt so klug, wie ich das möchte? Macht der Sport? Ist der witzig? Sondern dass man sagt so, hey, ich gehe mit dem Flow und lasse die Liebe zu. Wenn sie kommt, dann ist sie da und dann ist es schön. Aber wenn sie nicht kommt, dann ist es auch okay. Oder wie meinst du das mit dem Liebe zulassen? Der Denkfehler, der da oft gemacht wird, ist, dass die Leute sagen, ich kann diese Liebe, die holt mich so ein wie so eine Welle. Mhm. Ne, das kann passieren. Ich kann in einen Raum kommen und da sitzt sie mir gegenüber und ich weiß sofort, die ist es und die will ich unbedingt. Aber wie oft hatte man das schon? Und dann war es am Ende doch wieder, dass man sich getrennt hat. Und die Erkenntnis, dass sich Liebe, wie auch Leidenschaft, zum Beispiel Leidenschaft im Beruf, Leidenschaft in dem, was man studiert etc., dass sich das aufbauen muss. Dass es etwas ist, was man nicht sofort wegschmeißen darf. Dass es etwas ist, wo sich unser Hirn auch dran gewöhnen muss. Ne? Und was sich erst über Zeit festigt, das ist etwas, was viele Leute, glaube ich, übersehen. Und ich auch selber lange Zeit übersehen habe.
Und mein bestes Gegenbeispiel sind immer meine Eltern. Die sind seit über 30 Jahren jetzt verheiratet und kennen sich, glaube ich, kennen sich seit über 40 Jahren. Da habe ich manchmal so das Gefühl, das ist nicht so die Generation, die jede Woche eine neue Klamottenkollektion hat, sondern das ist so die Generation, wenn es mal ein Loch gibt, stopfe ich das noch und halte das aufrecht und weiß, dass Liebe auch ein gewisses Ausmaß an Arbeit mit sich bringt. Absolut, absolut. Liebe ist definitiv auch Arbeit, ja. Und Kompromisse eingehen. Genau. Und es gibt ja auf jeden Fall auch Gefühle, die wollen wir jetzt nicht so gerne haben, wie zum Beispiel ja die Angst. Ja, Angst. Also was sagst du da? Ja, Angst ist für mich so ein Gefühl, wo wir völlig falsch mit umgehen, wenn wir sagen, dass das was Schlechtes ist. Ne? Also wir tendieren sehr stark dazu in dieser Zeit, wo alle nach Glück brüllen, alle nach Dopamin, Zufriedenheit etc. lechzen, dass man sagt, ein schlechtes Gefühl ist auch was Schlechtes. Aber das stimmt nicht. Wir haben es ja eben schon beim Schmerz und bei der Langeweile vielleicht so ein bisschen besprochen. Es gibt durchaus in schlechten Gefühlen eigentlich immer eine Funktion. Und bei Angst hatte ich im Sommer jetzt für die Recherche von meinem neuen Buch einen Moment, den werde ich nie vergessen. Ich saß in Holland im Wald, war also extra so ein bisschen in die Natur gefahren und guckte auf so einen Pinienwald an der Küste. Ja. Wunderschöner Moment und wollte eben über Angst schreiben, was ja was sehr Intimes ist. Ich wollte der Frage nachgehen, wovor habe ich Angst? Und habe mich auch gefragt, wieso habe ich überhaupt Angst? Ne? Ich wohne hier in einem der sichersten Länder auf dieser Welt. Ich habe eine Krankenversicherung, meinen Eltern geht's gut. Ich hatte noch gerade ein Blutbild gemacht, da war alles im grünen Bereich. Ich habe irgendwie ein Einkommen. Ne? Warum habe ich überhaupt vor irgendwas Angst? Warum habe ich die Angst davor, dass ich irgendwann das nicht mehr halten kann, vielleicht dieses Niveau, dass ich irgendwie abrutsche, dass ich dann doch irgendwie eine Diagnose bekomme, kann man sich ja jede Menge Krankheiten vorstellen, dass meine Angehörigen krank werden. Genau. Und auch so eine Angst, die wirklich schon lange in mir rumpocht, ist so die Sorge, wenn man jetzt irgendwie viel macht. Und das war bei mir gerade in dem Zeitpunkt so der Moment, dass ich vielleicht die Ausfahrt verpasse, wo man Kinder kriegt. Also dass man sagt, jetzt habe ich es übertrieben und stehe plötzlich da nach 10 Jahren und merke, jetzt ist nicht mehr der Moment, wo man eine Familie gründet. Ne? Und das waren alles so Ängste, wo ich dachte, wo kommen die eigentlich her und wie kann ich damit umgehen? Und dann saß ich da und habe ganz viel recherchiert zum Thema Angst und das ist dann oft, weiß ich nicht, du musst deine Ängste besiegen, du musst das schaffen, wie bei so einem Tauziehen, fester zu ziehen, bis du gewonnen hast. Ne? Ja. Und es kam mir alles so unnatürlich vor, auch wieder aus dem Gedanken, wenn Angst, wie alle Gefühle, so meine Hypothese, etwas ist, was einen Sinn erfüllt, dann habe ich den Sinn vielleicht noch nicht erkannt. Und dann habe ich aus Holland eine Mail nach Harvard geschickt an Jerome Kagan, Professor Jerome Kagan. Der ist gewählt worden zu den 100 einflussreichsten Psychologen unserer Zeit. Also ein absoluter Starforscher. Und zwar jetzt nicht in Deutschland, sondern eben weltweit. Ja. Und ich habe jetzt gedacht, na gut, da kommt nichts zurück. Ich bin dann joggen gegangen und wollte einfach erstmal weiter über das Thema Angst nachdenken. Komme zurückgelaufen da auf diesen Campingplatz, auf dem ich war. Hatte meinen Laptop wieder ausgepackt und gucke nach und sehe plötzlich, 4 Zeilen aus Harvard. .edu, Education ist ja deren Endung. Ja. Jerome Kagan, hi Leon, I'm willing to talk to you. Und sag mir nur wann. Und dann haben wir, glaube ich, 2-3 Wochen später gesprochen. Und dieses Gespräch über Angst, das hat mich nicht mehr losgelassen. Das war wirklich eine Stunde, wonach mir der Kopf qualmt im ganz Positiven. Ne? Ja. Also dieser Mann, der ist über 90, muss ich dazu sagen, fing seine Geschichte im Prinzip so an. Er ist vor 30 Jahren, muss man sich mal klar machen, da war er 60 und manche seiner Studien kommen jetzt erst raus, auf die Suche nach der Angst gegangen. Wahnsinn. Und er hat dazu 500 Babys, 4 Monate alte Babys mit ihren Müttern in sein Labor eingeladen. Alle weiß aus der amerikanischen Mittelschicht, soweit ganz gutes Einkommen, und wollte jetzt gucken, welche von diesen Kindern sind ängstlich. Ne, mit 4 Monaten, kannst du dir vorstellen, haben die Eltern noch nicht so viel Einfluss auf dich gehabt. Also im Prinzip die Idee, kann Ängstlichkeit angeboren sein. Jetzt wurden die Kinder in so eine Art Trip-Trap oder so, einen Kindersitz gesetzt, ne, wie wir das auch noch kennen. Und dann haben die denen Stimuli, Reize präsentiert innerhalb dieses Laborraums, die die Kinder nicht kannten. Also plötzlich ist ein Ballon geplatzt. Es hat aus so einem Lautsprecher plötzlich eine Frauenstimme gesagt, hallo Baby, wie geht's dir? Und dann kam ein Versuchsassistent und hat den Kindern so einen kleinen Lappen unter die Nase gehalten, wo irgendwas drin war, was komisch gerochen hat. Also jetzt alles nicht so schlimm ist, aber... Genau, aber schon, dass man so eine Reaktion von den Kindern dann schon halt bekommen hat. Ja, genau das. Okay. Und dabei wurden die gefilmt die ganze Zeit so. Und dann ist Kagan, nachdem der Versuch durch war, losgegangen und hat sich die Videos mitgenommen und wollte die angucken. Ist ja gespannt, ne? Ja. Ist ja auf der Suche danach, ob bei manchen Kindern Angst da ist oder nicht. Und dann hat er sich 18 Videos hintereinander weg angeguckt und meinte eigentlich immer gleich, die Kinder sitzen da rum, brabbeln ein bisschen, gucken sich um, sind irgendwie interessiert, wollen wissen, was passiert. Und Baby 19 stellt sein komplettes Weltbild auf den Kopf. Weil dieses Baby 19
dreht komplett durch. Es sieht ja genau dieselben Stimuli, genau dieselben wie die Reize ganzen wie die anderen Kinder. Genau. Aber das Kind fängt plötzlich an, mit den Armen um sich zu schlagen, mit den Beinen zu schlackern, wird panisch, hat richtig Angst, schreit rum, senkt den Kopf, will einfach nur weg. Also 18 Babys waren völlig fein? Die ersten 18 waren völlig fein. Das 19. Video, da sieht er plötzlich ein Verhalten, das er so vorher bei den anderen Kindern nicht gesehen hat. Okay. Jetzt werten die alle Videos aus und stellen fest, tatsächlich 20% dieser Kinder von den 500 sind so wie Baby 19. Das sind sogenannte High Reactives, Hochreaktive. Die reagieren also massiv auf diese neuen Reize. Und jetzt wird spannend, weil die möchten jetzt wissen, Jerome Kagan möchte wissen, zu was für Menschen, zu was für Persönlichkeiten werden diese 4 Monate alten Babys. Spannend. Und jetzt beobachtet er die über 21 Jahre hinweg, indem er die Kinder immer wieder in den Elternhäusern besuchen geht mit seinem Team, die 21 Jahre lang. Und auweia. das Krasse ist jetzt... War das freiwillig von denen? Ja, gut, die 4 Monate alten Babys mussten mit, weil die Eltern gesagt haben, du musst, aber danach hätte man natürlich aussteigen können. Ja. Es hat aber ein extrem hoher Anteil, weit mehr als die Hälfte mitgemacht über die lange Zeit. Okay. Ne? Und jetzt war das Interessante, dass sich tatsächlich mit einer sehr hohen Wahrscheinlichkeit, basierend auf diesem Test mit 4 Monaten, sagen lässt, ob eines dieser Kinder dann mit 18 Jahren, so da war so ein finaler Test quasi, ob eines dieser Kinder dann ein ängstliches ist oder eins von den nicht-ängstlichen ist. Ja, und das war für mich die krasse Einsicht, zu sagen, hey, ich habe ein 4 Monate altes Baby und die Wahrscheinlichkeit, die Vorhersagewahrscheinlichkeit ist, wenn das da in dem Labor Angst hatte, wie Baby 19, dass das mit 18 beziehungsweise später noch mit 21 Jahren immer noch zu dieser ängstlichen Kategorie gehört, die ist massiv hoch. Wahnsinn. Ja, also die Kinder haben kaum die Kategorie gewechselt. Die ängstlich waren, sind nicht plötzlich zu den Nicht-Ängstlichen geworden. Okay, die sind weiterhin ängstlich geblieben. Aber woher mag denn jetzt sowas kommen? Ist das vererbbar? Woher kommt sowas? Müssen wir an der Stelle ja annehmen. Denn wenn du mit 4 Monaten gefragt wirst, dieser Zeitpunkt war nicht zufällig gewählt, sondern es ist so der erste Zeitpunkt, in dem die Amygdala, das ist ein Hirnzentrum, das sehr stark mit Angst assoziiert wird und vor allem neue Reize verarbeitet, in dem die Amygdala solche Reaktionen hervorrufen kann, dass du das beobachten kannst, ob ein Kind jetzt Angst hat oder nicht. Deswegen konnte man nicht früher anfangen, aber 4 Monate ist ja so früh, dass du eigentlich noch nicht davon ausgehen kannst, ne? Eine Schule gab es noch nicht, viele Freunde wird es auch noch nicht geben. Natürlich hat das Elternhaus schon eine kleine Rolle gespielt, aber eben nur eine kleine. Der Rest ist die Natur. Wahnsinn. Und jetzt war also quasi dann ja die Idee, pass mal auf, Baby 19 ist mit 4 Monaten ängstlich und als sie dann mit 20 Jahren befragt wird, sagt die auch, ich habe viele Sorgen. Ich bin jemand, der sich grundsätzlich viel Angst macht. Ne? Und die haben Hirnstudien gemacht und konnten auch tatsächlich zeigen, hey, diese Amygdala, das Angstzentrum, ist bei diesen Leuten sehr, sehr sensibel. So wie so ein Feuermelder, der zu schnell angeht. Und das wirklich Spannende war jetzt aber, fand ich so, das spannende Finale, das fragte er mich dann nämlich am Ende, und Leon, was glaubst du, was ist aus Baby 19 geworden? Das hätte ich jetzt als nächstes gefragt, das muss man wissen. Weil das will ich wissen. Ich sage, ich habe keine Ahnung. Bibliothekar in irgendeinem Kellerloch. Ne? Irgendwas, wo sie abgeschottet ist von allem. Sie ist als Managerin an die Wall Street gegangen. Nein. Also das Ding, wovon Millionen Amerikanerinnen und Amerikaner träumen, der Job, der am aufreibendsten ist, wo du wirklich wo man bold halt für sein wirklich musst. auch mal Schiss haben sollte. Sie hatten vorher noch einen Abschluss in Harvard gemacht und ist dann an die Wall Street gegangen. Also so diese völlige Heldenreise. Und das wirklich Krasse war jetzt sein Fazit, seine Erkenntnis, sie hatte keine Helikoptereltern. Ihre Eltern haben ihr beigebracht, obwohl sie von der Natur aus dieses Temperament der Angst mitbekommen hat, nicht gegen die Angst zu kämpfen. Das ist eben der Trugschluss, sondern mit der Angst zu arbeiten. Der Angst zu begegnen, der Angst offen zu begegnen, das Kind nicht protegieren, das Kind nicht in Watte packen, die ganze Zeit wohlbehütet, die ganze Zeit, nein, das macht man nicht, das sagt man nicht, aufpassen. Du bist ja auch ein ängstlicher Typ, genau, ne? Also das sozusagen zu fördern, also sozusagen. Spring rein in das Abenteuer und das war so das Wichtige. Also für mich war immer so das Bild im Kopf, Angst ist sowas wie so ein Stier. Ein wilder Stier, den möchte ich besiegen wie der Torero beim Stierkampf. Und was ich dann von Jerome Kagan und dieser Angststudie gelernt habe, war, Angst ist eher ein Wildpferd. Das musst du zähmen. Du musst das zähmen, du musst das Vertrauen gewinnen und wenn dir das gelingt, kannst du es reiten. Denn vielleicht das noch zum Abschluss dazu, wenn man sich jetzt Angst als etwas Schlechtes vorstellt, dann ist klar, warum alle Eltern Kinder haben wollen, die mit der breiten Brust, die selbstbewusst, ne, die eben stark durchs Leben gehen. Aber der Kagan sagt, das ist falsch, weil Angst ist etwas, oder diese High-Reactive-Kinder waren welche, die nahmen weniger Drogen. Die hatten keine Autounfälle, die waren sehr gewissenhaft in dem, was sie taten. Die bauten starkes Vertrauen auf. Die kamen nicht mit dem Verbrechen in Kontakt. Und er sagt, in einer Gesellschaft ist es ganz, ganz wichtig, dass wir Angst als etwas sehen, was uns nachdenklich macht, was uns vor Gefahren beschützen möchte. Und eine Gesellschaft ohne diese Ängstlichen wäre eine Katastrophe. Und gerade heute in dieser technologisierten Welt brauchen wir Menschen mit Angst,
weil die bereit sind, an komplexen Problemen im Kämmerlein zu arbeiten, weil die gewissenhaft vorgehen und nicht rumbrüllen wie die Trumps, Erdogans oder Boris Johnsons also dieser Welt. ist Angst haben eigentlich gar nicht so schlecht? Wenn man richtig damit umgeht. Eine sehr schöne neue Erkenntnis haben wir heute hier gelernt. Vielen, vielen Dank. Aber jetzt mal zurück zum anderen Thema, Langeweile. Damit haben wir ja begonnen. Ja. Und da haben wir natürlich jetzt auch eine heutige Kategorie aufgestellt. Und zwar heißt die Kein Erbarmen. Und ich darf dich heute mal so ein bisschen befragen. Ich bin gespannt. Freche Fragen sind das. Schieß los. Okay, pass auf. Also, wie langweilig muss einem eigentlich sein, Leon, um sich mit dem Thema Langeweile zu beschäftigen? Also jetzt kritisch an mich gefragt. Genau. Genau war ja bei mir das Gegenteil der Fall. Mir war überhaupt nicht langweilig und dadurch fiel mir auf, dass mir was fehlt. Das ist echt Wahnsinn. Also ich merke das auch ganz oft bei mir irgendwie, dass ich wirklich in dem Moment, wenn ich dann nichts habe, wonach ich halt greifen kann, mein Akku ist irgendwie leer und ich bin in der Bahn und habe auch keine AirPods dabei und generell ist halt irgendwie niemand um mich herum, dann ist mir langweilig und dann fange ich an, über Dinge auch nachzudenken, über die ich auch so gar nicht nachdenken würde, wenn ich halt ständig mein Handy in der Hand habe oder meinen Laptop auf habe oder ein Buch lese. Also das ist wirklich... Und das ist das Problem unserer Zeit. Ich war vor... weiß ich gar nicht, ein paar Monaten bei der Deutschen Bahn eingeladen für einen Vortrag genau zu dem Thema und auch Digitalisierung, wo ich viel eben zu spreche und mir Gedanken zu machen und forsche. Ja. Und die meinten dann, naja, Herr Windscheid, was sollen wir denn machen? Die Leute beschweren sich alle, weil in unseren Zügen das Netz so schlecht ist. Ne? Und ich kenne das von mir selber, ich fahre pro Jahr, weiß ich nicht wie viele, 10.000 Kilometer Zug. Und dann habe ich gesagt, ich bin so dankbar mittlerweile, wo ich angefangen habe, mich mit Langeweile auseinanderzusetzen, dass es diese Momente im Zug gibt, wo ich nichts machen kann. Es ist wirklich so. Du guckst stumpf aus dem Fenster und wenn du noch nicht erkannt hast, dass das eine wertvolle Zeit ist und nicht vergeudete Zeit, dann bist du das Problem und nicht der Empfang im Zug. Total. Ich finde, also ich muss sagen, ich bin gestern auch angereist und ich habe das Handy dann auch wirklich bewusst weggelegt tatsächlich und habe einfach mal so ein bisschen so um mich hergeschaut, habe die Leute auch beobachtet um mich herum. Das war auch sehr spannend. Ja, so, was machen die eigentlich so neben mir? Ne? Und man nimmt auch die Geräusche ganz anders wahr. Also so das Knistern von irgendwie einem Brotpapier oder der Herr, der neben mir rechts irgendwie geschlafen hat oder so. Und dann hast du halt irgendwie über ganz viele andere Dinge nachgedacht. Also sehr, sehr spannend auf jeden Fall. Ist was Wahres dran. Dann habe ich noch eine Frage. Was war das Langweiligste, was du je gemacht hast? Ich meine, du hast ja ein sehr spannendes und aufregendes Leben, bist ja viel unterwegs, aber hattest du mal sowas? Ich hatte diverse ganz schreckliche so Schüler- und Studentenjobs. Ach Gott, also vom Prospekteverteiler zum das hab ich auch Tellerwäscher, gemacht. zum in der Waschstraße Autos schrubben. Und einer der ätzendsten Jobs war bei einer Plexiglasfirma. Liebe Grüße dahin, das war ein toller Arbeitgeber, aber mein Job war die Hölle. Ich musste kleine Plexiglasscheiben in so eine Fräse schieben. Und als ich mit 2 Paletten nach 3,5 Tagen durch war, dachte ich, endlich, jetzt kriegst du eine neue Aufgabe, weil es war immer nur der gleiche Griff. Ja. Und dann kam der Chef mit 2 neuen Paletten angerollt. Oh nein! Und ich wusste, okay, das sind deine Sommerferien dieses Jahr. Oh nein! Ja, das war langweilig. Aber auch, ja mein Gott, da mussten wir alle durch. Und was war das Spannendste, das aus deiner Langeweile entstanden ist? Also irgendeine Idee oder irgendwas anderes Kreatives, was daraus entstanden ist, wo du dich jetzt gerade so ad hoc erinnerst? Nee, und auch deswegen extra nee, weil ich gar nicht mit so einem Willen oder Anspruch in die Langeweile reingehe. Stimmt, also ganz wichtig, ne? Das musste ich auch erst noch lernen. Das habe ich am Anfang quasi falsch aufgeschnappt. Man muss jetzt nicht auf die Suche gehen nach Langeweile. Also jetzt und Däumchen zu drehen. Nee. Die kommt von alleine und geht von alleine und die Zeit dazwischen zu ertragen. Das ist die Kunst. Und wenn ich jetzt da reingehe und sage, hey, jetzt langweile ich mich mal eine Stunde, weil ich danach kreative neue Ideen habe, das macht das Gefühl schon wieder kaputt. Das kommt halt sozusagen ganz, ganz von natürlicher Weise, die Langeweile. Und Langeweile heißt ja nicht nur Fernseh gucken oder irgendwas Blödsinniges zu schauen. Also Langeweile entsteht wirklich dann, wenn du halt wirklich in dem Moment nichts zu tun hast, richtig? Wenn du es nicht unterdrückst. Und unbewusst. Du schmeißt eine Tablette ein und denkst, cool, die Kopfschmerzen nach dem Saufen sind weg. Ja. In Wirklichkeit will dein Körper aber gerade um Hilfe schreien und sagen, trink Wasser, fang an dich zu bewegen und vielleicht lässt es nächstes Wochenende mal ein bisschen ruhiger angehen. Okay, sehr spannend. Die nächste Kategorie wäre barmherzig und da möchten wir gerne so ein paar kleine Tipps und Tricks von dir erfahren. Jetzt also die Frage danach, wie man Langeweile quasi aufkommen lassen kann. Genau, ja? Richtig. Okay, vielleicht muss man sich tatsächlich eher fragen, wie man es schafft, Langeweile nicht kaputt zu machen. Ich glaube, so muss man es eher sehen. Genau. Und dann ganz einfach. Also natürlich schon mal nicht warten, vielleicht bis der Handy-Akku aus ist, dann hat man es übertrieben, sondern in Abständen vielleicht einfach das Gerät wirklich mal bewusst ausschalten. Ja. Wenn ich konzentriert arbeiten möchte. Machst du das? Ja, es hilft auf gar keinen Fall, das einfach nur umzudrehen und zu sagen, jetzt gucke ich seltener drauf. Ja. Sondern wirklich aus und in einen anderen Raum. Es gibt solche großartigen Intelligenztestuntersuchungen, wo Leute wirklich nur dann besser sind, wenn das Teil nicht auf Vibration umgedreht auf dem Tisch oder in der Tasche liegt, sondern im anderen Raum. Sonst sind die Gedanken die ganze Zeit da. Und ich merke das auch beim Filme gucken.
gucken immer. Hast du das auch? Ja, 2 Monitore, klar. Was ist das? Ja, total. Ich packe das Handy auch mal gerne weg oder ich mache auch ganz oft, was ich auch immer mache, Flugmodus. Wirklich, auch so gerade beim Schlafen. Ich glaube, der ist sehr schnell auszuschalten, ne? Das ist die Gefahr. Ja. Wenn du es wirklich runterfährst, braucht ewig, bis das wieder hochfährt. Und ja, das ist für mich noch der Overkill, wenn man das schafft, auch wenn es schwerfällt. Weil du dann zu faul bist, das sozusagen wieder anzuschalten, weil es so lange dauert? Weil ich dem Impuls widerstehen muss, der ja direkt aufkommt. Klar. Hey, ich will mal wieder belohnt werden, ich will mal kurz gucken, wie viele neue Likes gab es. Dem Impuls widerstehen zu können, ist sehr schwierig. Und deswegen dazu sagen, ich mache es wirklich aus und entziehe mich dem, das klingt immer so wie ein Drogenentzug, aber im Endeffekt ist das nichts anderes. Ja. Das gesamte Gerät ist programmiert, um den Dopaminzirkel in deinem Kopf anzuschießen und dich süchtig zu machen. Ja. Aber da sagen wir den Leuten nichts Neues. Deswegen das glaube ich auch. Noch ein zweiter Tipp zum Thema Langeweile. Ja. Pläne, worin wir Deutschen, glaube ich, sehr, sehr groß sind, in der Tat. die könnte man mal runterschrauben. Ich habe das so vor allem für mich so in den Schulen, wenn ich da bin und auch in Universitäten merke ich das, die Leute, die jetzt so 18, vielleicht sogar noch jünger sind und auch bis Mitte 20, die machen sich einen Druck durch Außen, der ist unvorstellbar. Ja. Also ich mache einen Plan und schnall mir den um wie so ein Korsett. Ja. Der kann von meinen Eltern kommen, der kann von meiner Freundin kommen, der kann von den Ansprüchen an mich selbst kommen, der kann von meiner Peer Group kommen. Und wenn ich jetzt aus diesem Plan ausbreche, fühlt sich das an wie Scheitern. Ja. Und das ist natürlich totaler Mist, weil ich kann mit 17 nicht unbedingt sicher sagen, ob das jetzt eine gute Idee war, dieses Studium zu machen oder ob es jetzt eine tolle Idee war, 1 Jahr Backpacking nach Australien zu gehen. Und wenn ich plötzlich merke, ich habe Heimweh, warum soll ich da nicht wiederkommen? Wenn ich plötzlich nach 2 Jahren merke, das Studium war es nicht, warum soll ich nicht was anderes machen? Und da nimmt man sich sehr oft so wahr, als würde man scheitern. Und was eben die große Gefahr an Plänen auch ist, dass man dann in der Zielerreichung sich so vollpackt, dass eben für Langeweile, für den Blick links und rechts, für einfach mal Stillstand, Leere kein Platz ist. Absolut. Und das ist eine Gefahr von Plänen. Das heißt nicht, dass man planlos durchs Leben gehen soll. Nee, genau, aber dass man so visionslos, ne? Dass man so vor lauter Bäumen den Wald nicht mehr sieht. Das ist so, glaube ich, das Wichtigste, dass man so trotzdem Überblick beibehält. Ich finde Plan schon auch wichtig im Alltag und auch gerade, wenn man halt auch so, ich sage mal, selbstständig ist, auch gerade wie bei mir, da brauche ich schon so eine kleine Struktur, aber langfristige Pläne und sich immer voll pumpen. Ich meine auch gerade so gerade so unter meinen Freunden und so weiter, ja, und streich dir doch nochmal den Tag ein und sag nochmal, hier kannst du an dem Geburtstag dabei sein, dann hast du schon das Geschenk besorgt und bist du hier und da und dann muss man sich halt nicht überall festnageln, ne? Also sonst macht man sich ja völlig verrückt. Ja. Schöner Tipp, vielen, vielen Dank. Nächste Kategorie. Und zwar geht es hier darum, dass wir Wissen schaffen. Dementsprechend werde ich dich jetzt mit Mythen konfrontieren und Fakten. Ja. Und bin einfach mal gespannt, was du dazu sagst, ob wahr oder falsch. Schieß los. Also, der erste Mythos. Der Mensch verbringt 6 Monate seines Lebens insgesamt auf der Toilette. Wahr oder falsch? 6 Monate? Ich gehe jetzt mal da habe ich hier Zeit, das kurz zu überschlagen. Ja, ich gehe jetzt mal davon aus, dass ich 80 Jahre im Schnitt alt werde. Das ist, glaube ich, so der aktuelle Wert. Ich müsste, jetzt muss ich im Zweifel mehrmals pro Tag auf Toilette, also schon so ein paar Minuten zusammengenommen. Ich sage jetzt einfach mal frech, so 15 Minuten pro Tag. 6 Monate war es auf die gesamte Zeit. Ja. Das heißt, nach 4 Tagen hätte ich 1 Stunde da verbracht. Das kommt mir jetzt gerade fast ein bisschen wenig vor, wenn ich an bestimmte Freunde von mir denke. Aber sagen wir mal 1 Stunde nach 4 Tagen. Das heißt im Monat 8 mal, 4 mal 8, 2, ja. Oh Gott, ich habe das Gefühl, ich bin jetzt gerade irgendwie im Mathekurs gelandet schon wieder. Ich habe jetzt auch keine Lust mehr weiterzurechnen. Ich sage, ja, das muss 100%ig wahr sein. Ja, ja ist wahr? Das ist richtig. Wahnsinn, 6 Monate, das ist schon viel. Gab es tatsächlich im Stern unter unnützes Wissen. Dieser Quelle würde ich immer glauben. Wir auch. Nächster Fakt. Vor allem Gutverdiener und gut ausgebildete Menschen leiden am sogenannten Bore-out. Das ist so das Gegenstück zum Burnout mit ähnlichen Effekten. Ne? Ich langweile mich so sehr, bin so stark unterfordert, dass ich sozusagen ein Bore-out dass ich dem nicht mehr nachgehe. Was viele Leute nicht wissen, ist, dass die meistbelasteten Menschen in unserer Gesellschaft Langzeitarbeitslose sind. Also die so gesehen aus einer vielleicht objektiven Sicht am wenigsten zu tun haben im Vergleich zu so einem Start-up-Gründer, der komplett durchdreht oder jemandem, der 12-Stunden-Schichten in irgendeiner Unternehmensberatung machen muss. Und deswegen wäre ich da gerade skeptisch. Ich weiß wohl darum, dass dieses Thema der ungesunden Langeweile, was wir jetzt beim Bore-out hätten, in Berufen zunimmt und eine große Gefahr darstellt. Aber ich glaube, das wäre mir jetzt eine zu krasse Einschränkung zu sagen, das trifft nur auf
diese Gruppe zu, die du gerade genannt hast. Gibt es tatsächlich. Das soll wohl wahr sein. Und dann geht's weiter. Noch ein Fakt und dann haben wir die Kategorie auch. Ich bin gespannt. Durch. Der offizielle Weltrekord im Nichtstun liegt bei 6 Tagen, 4 Stunden und 36 Minuten. Ja, 100% wahr. Ihr müsst den Leon gerade mal sehen, er lacht, aber es ist tatsächlich falsch. Oh nein! Ich bin ein Loser. Es ist ausgedacht. Es ist sogar ausgedacht. Vielleicht stimmt's. Vielleicht stimmt's. Okay. Da haben wir nicht recherchiert, aber es ist tatsächlich wurde tatsächlich einfach nur ausgedacht. Okay, gut. So, Leon, wir haben ja jetzt gelernt, dass Langeweile ein Gefühl ist, worauf wir uns sozusagen mehr verlassen sollten oder zulassen sollten. Dann haben wir etwas über die Liebe kennengelernt, ein Gefühl, dem wir auf jeden Fall mit zu viel Anspruch sozusagen begegnen. Und dann haben wir tatsächlich jetzt noch die Angst besprochen, ein schlechtes Gefühl, das eigentlich gar nicht so schlecht ist. Gibt es denn so ein Gefühl, was man so gar nicht zulassen sollte? Es gibt ein Gefühl, was wir gar nicht brauchen. Okay. Ich glaube, Gefühle nicht zulassen ist immer falsch, denn die Gefühle wollen dir was sagen und die schreien so lange, bis du es gehört hast. Richtig. Und davor wegzulaufen ist Quatsch. Aber was wir tatsächlich als Gefühl gar nicht brauchen und wo ich glaube, wir uns als Gesellschaft wirklich mal fragen müssten, wie wir damit umgehen, ist Einsamkeit. Ja. Also man ging vielleicht erstmal so davon aus, dass Einsamkeit was ist, was im Altenheim stattfindet, aber es ist tatsächlich mittlerweile ein gesamtgesellschaftliches Phänomen und das nicht nur in Deutschland. In Japan zum Beispiel gibt es Hikikomori, das sind Leute, die schließen sich monatelang in ihrem Zimmer ein und kommen nicht mehr raus und bleiben da im Prinzip komplett vereinsamt. Es gibt in Großbritannien seit einiger Zeit ein Loneliness-Ministerium, also ein Ministerium, das wirklich diesem gesellschaftlichen Problem Einsamkeit begegnen soll, weil in Großbritannien 9 Millionen Briten einsam sein sollen. Dann gibt es in den USA Leute, die rufen bei der Feuerwehr oder bei der Polizei an, einfach um mal wieder jemanden zu hören. Und das zeigt uns, glaube ich, wie viele Leute unter Einsamkeit leiden. Und die großen Studien, die wir mittlerweile zur Verfügung haben, deuten eindeutig darauf hin, Langeweile ist zusammengenommen tödlicher als Rauchen und Alkoholkonsum zusammen. Also du gehst regelrecht kaputt. Der Mensch ist so ein soziales Tier, dem so wichtig ist, mit anderen in guter Verbindung zu stehen, dass Langeweile uns eingehen lässt. Ja? Und das ist etwas, wo wir uns fragen müssen, wie gehen wir damit um? Und es gibt einen, würde ich sagen, ein Tipp, ein Hebel, der übersehen wird und der vielleicht auf den ersten Blick von vielen Leuten mit Einsamkeit verwechselt wird. Und das ist Alleinsein. Ja, also Einsamkeit, müssen wir vielleicht mal kurz aufdröseln, ist ein Gefühl. Und zwar das Gefühl, dass der gute Kontakt mit anderen Menschen fehlt. Alleinsein heißt nicht Gefühl, sondern das ist ein Fakt. Ich bin einfach ohne jemand anderen. Also es ist gerade niemand anders da. Ich kenne so viele Leute, die nicht alleine sein können. Ich auch. Also es geht mir selber so. Und dann ist mir aufgefallen, ich bin ja auch in so gesehen nahezu nie mehr alleine. Denn selbst wenn ich mal alleine in einem Hotel liege oder wenn ich jetzt gerade weiß, ich fahre jetzt alleine 4 Stunden Zug. Ich habe ja immer die Möglichkeit, mal kurz in der Hosentasche gucken. Ganz und auch wenn mir keiner schreibt, sind da ja all die Influencerinnen und Influencer, all die Profile, denen ich folge, all die Newsseiten, die mir das Gefühl geben, da ist jemand. Ne? 24/7. Ja, du kannst direkt jemandem schreiben und einfach nur mal, hey, wie geht's dir? Und dann kriegst du ja schon wieder eine Rückmeldung und dann fühlst du dich ja schon wieder nicht alleine. Total, genau. Und das ist, glaube ich, etwas, wo halt in unserem Kopf mittlerweile 2 Dinge vermischt werden, die eben nichts miteinander zu tun haben. Nämlich Einsamkeit und Alleinsein. Wenn du nicht alleine bist, wenn du dich die ganze Zeit irgendwie berieseln kannst, Leute an dich ranholen kannst und eben dann aber nur digital, gibst du deinem Kopf das Gefühl, hey, passt ja alles. Ne? Das soziale Tier in dir denkt, perfekt. Ich sitze ja hier nicht alleine als Schimpanse vorm Lagerfeuer, sondern eine Truppe ist auch noch irgendwo. So, und dadurch spürst du im Zweifel die Gefahr der Einsamkeit nicht wirklich. Jetzt denken wir aber mal an Leute, die mit ganz vielen Menschen permanent umgeben sind. In Großstädten, Kinder in Schulklassen, alte Leute im Altenheim. Das sind immer andere Leute, aber die können in ihrem tiefsten Innern, in ihrem Herzen sehr, sehr einsam sein. Und deswegen ist mein dringender Appell, ich bin eigentlich nicht so der Should or Should not Typ, aber ich glaube, bei Einsamkeit ist es echt einfach dringend, dass wir uns klar machen, deswegen Appell, versuch mal wieder in Abständen absichtlich alleine zu sein. Und auch wirklich für einen möglichst längeren Zeitraum. Denn jetzt kommt der Punkt, nur wenn du alleine bist, merkst du, ob dir wirklich Leute fehlen. Und wenn du dieses Gefühl zulässt und das merkst, wirst du motiviert daran, was zu ändern. Das heißt, man kann sehr schön sagen, wir sind nicht einsam, wenn wir alleine sind, sondern wenn wir im Alleinsein scheitern. Also ich muss für meinen Teil sagen, ich bin sehr gerne allein. Also ich genieße das richtig. Oft genug auch? Ja, schon. Das ist sehr gesund. Auch vor allem dadurch, dass man ja auch dann selbstständig ist und auch viel natürlich auch von zu Hause aus arbeitet und auch alleine auf sich selbst eingestellt ist sozusagen.
bin ich halt viel alleine, also zu Hause und bin halt für mich auch alleine. Natürlich, wie du schon sagst, hast du natürlich auch mal den E-Mail-Verkehr und auch mal ein Telefonat zwischendurch. Aber ich würde sogar behaupten, dass 70% meiner Zeit, meiner Arbeitszeit, dass ich ganz alleine für mich bin. Und bist du einsam? Überhaupt nicht. Ja, sehr gut. Ja. Also machst du auch nicht den Eindruck auf mich, als müsste man sich jetzt um dich Sorgen machen, als würdest du zu viel rauchen Leon. und viel Alkohol trinken und demnächst an Einsamkeit verrecken. Das sowieso nicht. Aber da gibt es leider viele Leute da draußen, auf die das Mehrheit zutrifft. Ne? Und da dann zu sagen, hey, ich nutze vielleicht mal den Hebel des Alleinseins, des bewussten Alleinseins, wo ich ja eine Innenansicht bekomme, wo ich anfange, in mich selber, in meinen Kopf reingucken zu müssen. Das ist, glaube ich, ein guter erster Schritt. Also ihr da draußen, wenn ihr jetzt alle sehr gut zugehört habt, alleine sein ist gar nicht mal so schlimm. In Abständen sogar gesund, ja. Sehr gesund sogar. Lasst uns doch mal dem Ganzen hier, diesem wunderschönen Gespräch, einen Titel geben. Was hältst du von, wer das hier hört und sich langweilt, hat was gelernt? Okay, das untergräbt jetzt natürlich die hoffentlich entstandene Spannung unseres Gesprächs, aber ich bin total dabei. Ja, das passt doch. Also wer das hier hört und sich langweilt, hat was gelernt, ihr Lieben da draußen. Für weitere Informationen rund um das Thema der psychischen Gesundheit seid ihr natürlich alle herzlich willkommen, auf unserer Barmer-Website vorbeizuschauen. Ich bedanke mich herzlich bei Leon. Es war ein sehr schönes und sehr spannendes Gespräch. Ich danke dir, mir hat es auch Spaß gemacht. Sehr viel gelernt. Und ich freue mich. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Mach's gut. Tschüss.